Lektion 1. Überprüfung des Projektberichts. Guten Morgen, Anna. Ich wollte mit Ihnen über den Projektbericht sprechen, an dem wir gerade arbeiten. Hallo, John. Großartig. Ich freue mich, den Bericht zu besprechen. Was hattest du im Sinn? Nun, ich dachte, es wäre hilfreich, wenn wir beide eine Kopie des Berichts zu unserem nächsten Treffen mitbringen könnten. Ja, das ist eine fantastische Idee. Wenn wir das physische Dokument vor uns haben, ist es einfacher, es zu überprüfen und Feedback zu geben. Exakt. Auf diese Weise können wir beim gemeinsamen Durchgehen auf bestimmte Abschnitte oder Seiten verweisen. Auf jeden Fall. Es wird uns helfen, alle Bereiche zu identifizieren, die geklärt oder weiter ausgearbeitet werden müssen. Absolut. Ich denke auch, dass es gut wäre, eine Liste von Fragen oder Bedenken vorzulegen, die wir ansprechen möchten. Richtig, auf diese Weise können wir das Beste aus unserer Besprechungszeit machen und sicherstellen, dass wir alles gründlich behandeln. Exakt. Und wenn es Diagramme, Grafiken oder Anhänge gibt, ist es von unschätzbarem Wert, den Bericht zur Hand zu haben. Absolut. Ich werde sicherstellen, dass ich eine Kopie ausdrucke und sie vor unserem Treffen überprüfe. Toll, ich mache das Gleiche. Es wird so viel effizienter und produktiver sein. Ich stimme zu. Das wird eine wirklich produktive Sitzung. Ich freue mich darauf. Ich auch. Die Zusammenarbeit an diesem Bericht wird ein Kinderspiel sein. Auf jeden Fall. Mit unserer Vorbereitung und Teamarbeit bin ich zuversichtlich, dass wir das schnell und effektiv erledigen werden. Absolut. Ich bin froh, dass wir auf derselben Seite sind. Wir sehen uns bei dem Treffen, Anna. Lektion 2. Reiseinspiration. Hey Anna, ich habe über eine Auslandsreise nachgedacht. Hast du Reisetipps, die du teilen kannst? Oh, das ist so aufregend. Wo wolltest du hingehen, John? Ich bin mir noch nicht sicher, um ehrlich zu sein. Ich bin irgendwie offen für Vorschläge. Hast du irgendwelche Lieblingsziele? Nun, das hängt wirklich davon ab, nach welcher Art von Erfahrung Sie suchen. Interessieren Sie sich eher für einen erholsamen Strandurlaub oder eine abenteuerliche Erkundung? Das ist eine gute Frage. Ich glaube, ich hätte gerne ein bisschen von beidem, wenn möglich. Etwas Zeit zum Entspannen, aber auch einige Gelegenheiten, um in die lokale Kultur einzutauchen. Okay, dann habe ich genau den richtigen Ort im Kopf. Hast du jemals darüber nachgedacht, Südostasien zu besuchen? Südostasien, hm? Ich kann nicht sagen, dass ich schon lange darüber nachgedacht habe. Was macht diese Region so attraktiv? Oh, wo fange ich überhaupt an? Die vielfältigen Landschaften, die pulsierenden Städte, das reiche kulturelle Erbe, es ist wirklich ein Fest für die Sinne. Das klingt ziemlich verlockend. Gibt es bestimmte Länder oder Städte, die du empfehlen würdest, auszuchecken? Nun, Thailand ist immer eine beliebte Wahl. Die Strände in Orten wie Phuket und Krabi sind absolut atemberaubend. Und das Essen in Bangkok ist nicht von dieser Welt. Thailändisches Essen, hm? Das klingt genau nach meinem Geschmack. Wie wäre es mit einem etwas abseits der Touristenpfade? In diesem Fall solltest du vielleicht Vietnam in Betracht ziehen.
Die Landschaft an Orten wie Halong Bay und Sapa ist einfach atemberaubend. Vietnam, hm? Ehrlich gesagt weiß ich nicht viel darüber. Wie ist die Stimmung dort drüben? Es ist eine faszinierende Mischung aus alt und neu. Sie haben die geschäftigen, modernen Städte wie Hanoi und Ho Chi Minh Stadt. Aber dann haben sie auch diese ruhigen, ländlichen Gebiete, die ihnen wirklich einen Eindruck von der reichen Geschichte und Kultur des Landes vermitteln. Das klingt ziemlich faszinierend. Und die Logistik, sich fortzubewegen und eine Unterkunft zu finden und all das, ist das für einen Erstreisenden relativ einfach? Unbedingt. Vietnam ist eigentlich ziemlich touristenfreundlich, mit einer gut ausgebauten Infrastruktur und einer Vielzahl von Unterkünften und Transportmöglichkeiten zur Auswahl. Nun, du hast definitiv mein Interesse geweckt. Ich habe langsam das Gefühl, dass eine Reise nach Vietnam genau das sein könnte, was ich brauche. Ich freue mich so, das zu hören, John. Wenn Sie sich dazu entschließen, zu gehen, lassen Sie es mich wissen und ich kann Ihnen einige genauere Tipps und Empfehlungen geben. Werde ich machen, vielen Dank. Das war wirklich hilfreich. Ich habe das Gefühl, dass ich ein viel besseres Gefühl dafür habe, wohin ich jetzt gehen möchte. Ich freue mich sehr, das zu hören. Lassen Sie mich einfach wissen, wenn Sie weitere Fragen haben, wenn Sie mit der Planung Ihrer Reise beginnen. Ich helfe immer gerne weiter. Fantastisch, ich weiß das zu schätzen. Das war ein großartiges Gespräch. Ich freue mich sehr darauf, die Möglichkeiten zu erkunden. Lektion 3. Club Curiosite. Hey Anna, hast du von dem neuen Wanderclub gehört, der gerade gegründet wurde? Nein, habe ich nicht. Was kannst du mir darüber sagen? Nun, eine Gruppe von Outdoor-Enthusiasten hat sich zusammengetan und diese wöchentlichen Wanderungen durch das örtliche Naturschutzgebiet organisiert. Das klingt wirklich interessant. Ich wollte schon immer mehr wandern, aber ich kenne niemanden, der sich dafür interessiert. Genau. Deshalb ist dieser Club eine so großartige Gelegenheit. Es ist eine Gelegenheit, neue Leute kennenzulernen, die ihre Liebe zur Natur teilen. Das ist ein gutes Argument. Ich fühle mich ein bisschen isoliert, seit ich in die Stadt gezogen bin. Das könnte eine Möglichkeit für mich sein, neue Freunde zu finden. Auf jeden Fall. Außerdem werden die Wanderungen von erfahrenen Guides geleitet, sodass sie sich keine Sorgen machen müssen, sich zu verlaufen oder so. Das ist wirklich nett. Ehrlich gesagt hasse ich die Idee, mich alleine in die Natur zu wagen. Ich verstehe das vollkommen. Sicherheit in Zahlen, weißt du? Hast du darüber nachgedacht, beizutreten? Das habe ich, aber ich zögere ein wenig. Ich bin mir nicht sicher, ob ich fit genug für die Wanderungen bin. Mach dir darüber keine Sorgen. Der Club ist für alle Fitnessstufen geeignet. Es gibt Optionen für einfache, mittelschwere und anspruchsvolle Strecken. Oh, das ist gut zu wissen. Okay, du hast mich überzeugt. Ich glaube, ich werde es versuchen. Fantastisch. Ich bin sicher, du wirst es lieben. Lassen Sie mich wissen, wenn Sie Informationen zur Anmeldung benötigen. Das werde ich tun. Danke, dass du mir davon erzählt hast, John. Ich freue mich wirklich darauf, da rauszukommen und die Gegend zu erkunden. Es war mir ein Vergnügen. Ich habe das Gefühl, dass du im Wanderclub tolle neue Freunde finden wirst. Das hoffe ich.
Es wäre schön, eine unterstützende Community zu haben, mit der ich meine Outdoor-Abenteuer teilen kann. Absolut. Nun, ich lasse dich zur Sache kommen. Viel Spaß bei deiner ersten Wanderung. Lektion 4. Lernstrategien. Joanna, kann ich dich etwas fragen? Klar, was ist los? In letzter Zeit fühle ich mich von all den Schularbeiten wirklich überfordert. Hast du irgendwelche Tipps, wie du besser damit umgehen kannst? Oh, es tut mir leid zu hören, dass du dich so fühlst. Schularbeiten können auf jeden Fall manchmal eine Menge zu erledigen sein. Ja, es hat sich einfach angehäuft und ich habe Mühe, den Überblick zu behalten. Ich war schon einmal dort. Eine Sache, die mir wirklich geholfen hat, war das Erlernen einiger effektiver Lernstrategien. Wie was? Im Moment bin ich offen dafür, alles zu versuchen. Nun, eine Sache, die für mich einen großen Unterschied gemacht hat, war, einen detaillierten Zeitplan zu erstellen und ihn einzuhalten. Ein Zeitplan, hm? Das macht Sinn, aber wie bringt man das eigentlich zum Laufen? Der Schlüssel liegt darin, bestimmte Zeiten für das Lernen auszublenden, anstatt nur zu versuchen, zu stopfen, wann immer Sie können. Okay, das macht Sinn. Und was ist, weißt du, mit der tatsächlichen Aufbewahrung der Informationen? Richtig, das ist der knifflige Teil. Ich fand es sehr hilfreich, Themen in kleinere, überschaubarere Teile zu zerlegen. Ich kann mir vorstellen, dass das besser funktionieren würde, als zu versuchen, alles auf einmal auswendig zu lernen. Exakt. Und vergiss nicht, auch regelmäßig Pausen einzulegen. Es ist wichtig, dass Sie Ihrem Gehirn die Möglichkeit geben, sich wieder aufzuladen. Guter Punkt. Ich neige dazu, einfach durchzuziehen, bis ich völlig erschöpft bin. Ja, das ist ein Rezept gegen Burnout. Versuchen Sie, einen Timer einzustellen und etwa jede Stunde eine Pause von 5 bis 10 Minuten einzulegen. Okay, ich probiere das mal aus. Irgendwelche anderen Tipps, die du empfehlen würdest? Nun, eine weitere Sache, die mir wirklich geholfen hat, war, einen Lernpartner oder eine Gruppe zu finden. Ah, das ist eine tolle Idee. Wenn Sie mit jemand anderem lernen, können Sie rechenschaftspflichtig und motiviert bleiben. Auf jeden Fall. Und ihr könnt euch gegenseitig befragen, was super hilfreich ist, um das Material zu zementieren. Super, vielen Dank für den Rat, Anna. Ich weiß es wirklich zu schätzen, dass Sie sich die Zeit genommen haben, diese Strategien zu teilen. Natürlich helfe ich gerne weiter. Lassen Sie mich wissen, wenn Sie weitere Tipps benötigen, während Sie versuchen, die Dinge in den Griff zu bekommen. Das werde ich tun. Ich bin jetzt viel optimistischer, wenn es darum geht, dieses Arbeitspensum in Angriff zu nehmen. Ich freue mich, das zu hören. Viel Glück und zögern Sie nicht, uns zu kontaktieren, wenn Sie noch etwas benötigen. Danke, das mache ich. Wir sehen uns später. Lektion 5. Reisen am frühen Morgen. Guten Abend, Anna. Morgen habe ich einen frühen Flug und muss ein Taxi buchen. Kannst du mir helfen? Kleines Ding. John. Um wie viel Uhr geht dein Flug? Es ist um 6 Uhr morgens, also muss ich das Haus um 5 Uhr verlassen. Okay, ich hab's. Mal sehen, welche Optionen wir für ein Taxi an dem frühen Morgen haben. Ich dachte darüber nach, das örtliche Taxiunternehmen anzurufen,
aber ich bin mir nicht sicher, ob sie so früh verfügbar sein werden. Ja, das ist ein gutes Argument. Viele Taxidienste werden möglicherweise erst etwas später in Betrieb genommen. Hast du noch andere Vorschläge? Ich möchte meinen Flug wirklich nicht verpassen. Nun, haben Sie darüber nachgedacht, einen Mitfahrservice wie Uber oder LYFT zu nutzen? Oh, das ist eine tolle Idee. Daran hatte ich noch nicht einmal gedacht. Denkst du, sie hätten so früh Fahrer zur Verfügung? Auf jeden Fall. Riedeshaare-Dienste sind in der Regel rund um die Uhr verfügbar, sodass Sie in der Lage sein sollten, eine Abholung zu vereinbaren. Toll, das ist eine große Erleichterung. Dann buche ich einen Uber für 5 Uhr morgens. Klingt nach einem Plan. Stellen Sie einfach sicher, dass Sie genügend zusätzliche Zeit einplanen, falls es zu Staus oder Verzögerungen kommt. Gute Entscheidung. Ich werde wahrscheinlich versuchen, um 5:30 Uhr am Flughafen zu sein, um auf Nummer sicher zu gehen. Kluger Schachzug. Und vergessen Sie nicht, alles Nötige einzupacken, das Sie für den Flug benötigen könnten. Richtig, gute Erinnerung. Ich mache vor dem Schlafengehen eine kurze Checkliste, um sicherzugehen, dass ich alles habe. Perfekt. Lassen Sie mich wissen, ob ich noch etwas tun kann, um Ihnen bei Ihren Reiseplänen für den frühen Morgen zu helfen. Werde ich machen. Vielen Dank, Anna. Ich weiß es wirklich zu schätzen, dass Sie sich die Zeit genommen haben, mir zu helfen. Natürlich helfe ich gerne mit. Gute Reise und lass mich wissen, wie der Flug verläuft. Das werde ich tun. Wir sehen uns später. Lektion 6. Achtsam bleiben. Hey, Anna, wie geht's dir? Hallo, mir geht es ziemlich gut. Ich versuche nur achtsam und präsent zu bleiben. Ah, ich verstehe dich. Achtsamkeit ist heutzutage so wichtig, bei all dem Wahnsinn, der vor sich geht. Auf jeden Fall. Es kann eine echte Herausforderung sein, konzentriert und bodenständig zu bleiben, aber es macht einen großen Unterschied. Vollkommen. Welche Achtsamkeitspraktiken haben Sie in Ihre Routine aufgenommen? Nun, ich habe versucht, morgens, bevor ich meinen Tag beginne, eine kurze Meditation zu machen. Nett, das ist eine großartige Möglichkeit, den Ton anzugeben. Wie sieht es mit dem Rest des Tages aus? Ich versuche auch, achtsame Pausen einzulegen, auch wenn es nur ein paar Minuten tiefes Atmen sind. Das ist großartig. Das wollte ich selbst schon lange besser machen. Es hilft wirklich, den Kopf frei zu bekommen und sich wieder zu zentrieren. Selbst kleine Dinge können einen großen Unterschied machen. Gibt es noch andere Tipps, die Sie empfehlen würden, um täglich achtsam zu bleiben? Nun, ich finde es hilfreich, den ganzen Tag über einen schnellen Körperscan zu machen. Ein Körperscan, hm? Was beinhaltet das genau? Es dauert nur einen Moment, um sich darauf einzustellen, wie sich Ihr Körper anfühlt, jegliche Verspannungen, Schmerzen oder Empfindungen. Ah, ich verstehe, das macht Sinn. Und das hilft dir, präsent und bodenständig zu bleiben. Exakt. Es ist eine großartige Möglichkeit, bei sich selbst nachzufragen und Ihr Bewusstsein auf das Hier und Jetzt zu lenken. Das muss ich mal versuchen. Gibt es noch andere Achtsamkeitspraktiken, die du nützlich findest? Nun, eine Sache, die mir wirklich geholfen hat,
ist, ein Dankbarkeitstagebuch zu führen. Oh, das ist gut. Wenn du dich auf das konzentrierst, wofür du dankbar bist, kann das deine gesamte Perspektive verändern. Absolut. Es ist eine großartige Möglichkeit, mehr Positivität und Wertschätzung in Ihrem Leben zu fördern. Ich liebe das. Ich werde auf jeden Fall einige dieser Tipps berücksichtigen müssen. Fantastisch. Ich freue mich, dass ich einige Ideen teilen konnte, die bei Ihnen Anklang finden. Lass es mich wissen, wenn du weitere Fragen hast. Werde ich machen. Vielen Dank, Anna. Wir sehen uns später. Lektion 7. Ein besonderer Anlass. Hallo, Anna. Ich muss ein Kleid für einen bevorstehenden besonderen Anlass finden. Hast du irgendwelche Empfehlungen? Guten Morgen, John. Ich helfe gerne. Wir haben eine große Auswahl an Kleidern im Shop. Nach welcher Art von Stil suchst du? Formell, lässig, etwas dazwischen? Es ist eine halbformelle Veranstaltung, also habe ich mir etwas Ausgefallenes, aber nicht so Ausgefallenes überlegt. Okay, ich glaube, ich habe genau das Richtige. Lass mich dir dieses schöne Midi-Kleid mit Blumenmuster zeigen, das wir gerade bekommen haben. Das Muster ist wirklich ein Hingucker, aber der Schnitt ist trotzdem ziemlich elegant. Oh, das sieht nett aus. Kann ich mir das genauer ansehen? Absolut, los geht's. Der Stoff ist sehr weich und die Liniensilhouette ist sehr schmeichelhaft. Ich liebe die Farben und die Länge ist perfekt. Wie viel kostet es? Es ist derzeit für 75 US-Dollar erhältlich. Ein echtes Schnäppchen für die Qualität. Fantastisch, ich nehme es. Das ist genau das, wonach ich gesucht habe. Wunderbar, ich freue mich sehr, dass wir das perfekte Kleid für Ihren Anlass finden konnten. Lass mich dich anrufen. Du bist eine Lebensretterin, Anna. Ich weiß deine Hilfe wirklich zu schätzen. Lektion 8. Herausforderungen bewältigen. Hey Anna, kann ich deinen Rat zu etwas bekommen? Klar, John, was ist los? Ich fühle mich in letzter Zeit etwas überfordert. Die Arbeit war sehr beschäftigt und ich habe Mühe, Schritt zu halten. Es tut mir leid, das zu hören. Der Umgang mit einer hohen Arbeitsbelastung kann sehr stressig sein. Wie sind Sie damit umgegangen? Nun, um ehrlich zu sein, habe ich das nicht so gut verkraftet. Ich bin gerade durchgekommen, aber ich fühle mich langsam ausgebrannt. Ich verstehe. Es ist wichtig, auf sich selbst aufzupassen, besonders in diesen herausfordernden Zeiten. Haben Sie versucht, neue Fähigkeiten zu erlernen, um Ihre Arbeitsbelastung besser bewältigen zu können? Das ist eine gute Idee. Ich wollte im Zeitmanagement und in der Organisation besser werden, aber ich habe mir einfach nicht die Zeit dafür genommen. Vielleicht könnten Sie damit beginnen, jede Woche etwas Zeit für die berufliche Entwicklung einzuplanen. Schon 1 oder 2 Stunden können einen großen Unterschied machen. Das ist ein toller Vorschlag. Das werde ich wohl versuchen. Irgendwelche anderen Tipps für den Umgang mit dieser Art von Stress? Nun, es ist auch wichtig, Pausen einzulegen und Dinge zu tun, die Ihnen außerhalb der Arbeit Spaß machen. Stellen Sie sicher, dass Sie sich ausreichend ausruhen und auch Sport treiben. Diese Selbstpflegegewohnheiten können wirklich dazu beitragen, Ihre Batterien wieder aufzuladen. Du hast absolut recht. Ich muss besser für eine gesunde Work-Life-Balance sorgen. Danke für den Rat, Anna. Mir geht es schon besser.
Lektion 9. Zollfreie Abenteuer. Hey Anna, hast du schon einmal die Duty-Free-Shops am Flughafen erkundet, bevor du in einen Flug einsteigst? Nein, ich hatte noch keine Gelegenheit. Wie ist es? Es ist unglaublich. Sie können alle möglichen unglaublichen Angebote für Luxusartikel, Elektronik und sogar Alkohol- und Tabakprodukte finden. Wow, das klingt wirklich verlockend. Haben Sie Tipps für die Navigation im Duty-Free-Bereich? Unbedingt. Stellen Sie zunächst sicher, dass Sie die Zoll- und Sicherheitsbestimmungen kennen, bevor Sie hineingehen. Sie möchten keine Überraschungen am Checkpoint erleben. Guter Punkt. Ich habe gehört, dass Sie den Zoll und die Sicherheitskontrolle passieren müssen, bevor Sie die Duty-Free-Shops betreten können. Exakt. Und es ist eine gute Idee, vorher eine Vorstellung davon zu haben, was Sie kaufen möchten, damit Sie nicht von all den Optionen überwältigt werden. Das macht Sinn. Ich notiere mir im Kopf ein paar Dinge, die ich mir gewünscht habe, und halte Ausschau nach Angeboten. Auf jeden Fall. Die Preise sind in der Regel viel niedriger als in normalen Geschäften. Es ist also eine großartige Gelegenheit, sich etwas Gutes zu gönnen. Ich kann es kaum erwarten, es mir anzusehen. Danke für die Tipps, John. Ich bin mir sicher, dass ich tolle Angebote finden werde. Gar kein Problem. Genießen Sie Ihr zollfreies Einkaufsabenteuer. Lektion 10. Wann kann ich nach Hause gehen? Hey Anna, ich wollte dich etwas fragen. Klar, was ist das? Wann glaubst du, können wir nach Hause gehen? Langsam fühle ich mich etwas unruhig. Lass mich darüber nachdenken. Ich bin mir noch nicht sicher, ob wir fragen sollten. Warum nicht? Ich dachte, wir könnten uns bei den Organisatoren erkundigen und sehen, ob sie einen vorläufigen Zeitplan haben. Ich weiß, aber ich möchte nicht ungeduldig oder desinteressiert wirken. Vielleicht sollten wir etwas länger warten. Okay, ich verstehe. Aber irgendwann denke ich, sollten wir uns nach dem Plan für die Rückkehr erkundigen. Du hast recht. Ich mache mir eine Notiz, um die Organisatoren später zu fragen, aber nicht jetzt. Wir sollten ihnen etwas mehr Zeit geben. In Ordnung, klingt gut. Ich werde versuchen, geduldig zu sein, aber du weißt, wie ich manchmal werden kann. Ich weiß. Versuchen Sie einfach, sich zu entspannen und das Erlebnis vorerst zu genießen. Die Zeit wird wie im Fluge vergehen, und bevor Sie sich versehen, machen wir uns auf den Heimweg. Du hast wahrscheinlich recht. Ich sollte es einfach ruhig angehen lassen und mir nicht zu viele Gedanken darüber machen. Exakt. Wir können später einchecken, aber jetzt machen wir das Beste aus unserer Zeit hier. Okay, du hast mich überzeugt. Ich werde versuchen, mich ein bisschen zu entspannen. Danke, Anna. Lektion 11. Umfassende Änderungen. Guten Morgen, Anna. Haben Sie die tiefgreifenden Veränderungen in unserer Industrielandschaft in letzter Zeit bemerkt? In der Tat, John. Die rasanten technologischen Fortschritte waren geradezu revolutionär. Absolut. Es ist, als ob sich das Tempo des Fortschritts dramatisch beschleunigt hat, so dass viele von uns Schwierigkeiten haben, Schritt zu halten. Wissen Sie, ich habe oft Ehrfurcht davor, wie schnell neue Innovationen traditionelle Branchen auf den Kopf stellen. Es ist sowohl aufregend als auch ein bisschen schwindelerregend.
Ich könnte nicht mehr zustimmen. Es ist fast so, als würden wir in einer Welt leben, die Science Fiction ähnelt, in der das einst Unvorstellbare Realität geworden ist. Absolut. Und wir können den brillanten Köpfen und den unermüdlichen Bemühungen unzähliger Innovatoren für diese tiefgreifenden Veränderungen größtenteils danken. Exakt. Ihr Engagement und Ihre Vision haben maßgeblich dazu beigetragen, diese neue Ära technologischer Wunder einzuläuten. Es ist wirklich bemerkenswert, wie Sie es geschafft haben, so viele Aspekte unseres täglichen Lebens zu verändern. Ich bin gespannt, was die Zukunft bringt. Ich auch, Anna. Dies sind zweifellos transformative Zeiten, und ich bin gespannt, wie sich das alles entwickelt. Lektion 12. Eine Einladung zum Buchclub. Hey, Anna, ich habe eine Idee, ich würde gerne an dir vorbeigehen. Sicher, John, ich bin ganz Ohr. Was beschäftigt dich? Nun, ich dachte, wir könnten einen Buchclub gründen. Ich weiß, dass Sie ein begeisterter Leser sind, und ich dachte, das wäre eine großartige Möglichkeit für uns, Kontakte zu knüpfen und über Literatur zu diskutieren, die zum Nachdenken Oh, anregt. das ist eine wunderbare Idee. Ich würde mich freuen, mitmachen zu dürfen. Wann und wo dachten Sie über unser erstes Treffen nach? Ich dachte, wir könnten den ersten in dem gemütlichen kleinen Café in der Innenstadt essen. Sie haben einen schönen privaten Raum, den wir nutzen könnten, und die Atmosphäre ist perfekt für eine lebhafte Buchdiskussion. Klingt perfekt. Und Sie können jederzeit die Bücher vorschlagen, die wir lesen. Ich bin mir sicher, wir könnten uns einige wirklich spannende Titel einfallen lassen, die wir gemeinsam erkunden können. Absolut. Ich freue mich darauf, diesen Buchclub auf die Beine zu stellen. Wir können viel Spaß haben, über unsere Lieblingsbücher zu diskutieren und vielleicht sogar neue literarische Juwelen entdecken. Ich könnte nicht mehr zustimmen, John. Das wird wunderbar. Wann sollten wir unser erstes Treffen planen? Wie wäre es mit diesem Wochenende? Würde das für dich funktionieren? Ja, das wäre wunderbar. Ja, ich werde mit eingeschalteten Glocken da sein. Das wird so viel Spaß machen. Toll, ich werde die Vorkehrungen treffen. Ich kann es kaum erwarten, mit unserem neuen Buchclub-Abenteuer zu beginnen. Lektion 13. Ein Berufswunsch. Guten Morgen, Anna. Ich wollte dir etwas über meine Karriereziele erzählen. Oh, erzähl es. Ich bin immer daran interessiert, etwas über Ihre beruflichen Ambitionen zu erfahren. Nun, eines meiner Hauptziele ist es, in meiner Karriere voranzukommen und Manager zu werden. Ich habe das Gefühl, in meiner aktuellen Position viele wertvolle Erfahrungen gesammelt zu haben, und ich bin bereit, mehr Verantwortung zu übernehmen. Das ist ein bewundernswertes Ziel, John. Was genau erhoffen Sie sich von einem Wechsel in eine Führungsposition? Ich denke, das würde mir ermöglichen, einen größeren Einfluss auf die Ausrichtung des Unternehmens auszuüben. Als Manager wäre ich in der Lage, ein Team zu leiten und zu betreuen und die Gesamtstrategie wirklich mitzugestalten. Ich verstehe. Das ergibt sehr viel Sinn. Haben Sie einen bestimmten Zeitplan für diesen beruflichen Aufstieg im Auge? Idealerweise möchte ich in den nächsten 2 bis 3 Jahren eine Führungsposition innehaben. Ich plane, einige weitere Projekte zu übernehmen, um meine Führungsqualitäten unter Beweis zu stellen. Das ist ein toller Plan. Ich bin mir sicher, dass Sie mit Ihrer starken Arbeitsmoral und strategischen Denkweise auf dem besten Weg zu dieser Führungsposition sind. Das hoffe ich auf jeden Fall. Es wird viel harte Arbeit erfordern,
aber ich bin motiviert und bereit für die Herausforderung. Ich habe keinen Zweifel, dass du Erfolg haben wirst, John. Ihr Engagement und Ihr Tatendrang sind wirklich beeindruckend. Lassen Sie mich wissen, ob ich etwas tun kann, um Sie dabei zu unterstützen. Das weiß ich zu schätzen, Anna. Deine Ermutigung bedeutet mir viel. Ich bin gespannt, was die Zukunft für meine Karriere bereithält. Lektion 14. Neue Ideen entdecken. Hey Anna, du hast vorhin eine interessante Idee erwähnt. Kannst du mir mehr über die Gründe dahinter erzählen? Absolut. John, ich habe über diesen neuen Ansatz für unsere Marketingstrategie nachgedacht, und ich würde gerne Ihre Sichtweise erfahren. Hört sich toll an. Ich bin ganz Ohr. Was ist die grundlegende Prämisse dieser neuen Idee? Nun, der Schlüssel ist, sich wirklich darauf zu konzentrieren, unsere Social-Media-Kanäle zu nutzen, um auf authentischere Weise mit unserer Zielgruppe in Kontakt zu treten. Ich glaube, auf diese Weise können wir ein bedeutungsvolleres Engagement fördern. Das ist eine interessante Einstellung. Warum sind Sie zu diesem Schluss gekommen? Was ist die Überlegung dahinter? Basierend auf den Marktforschungen, die wir durchgeführt haben, nutzen unsere Kunden zunehmend soziale Medien für ihre Kaufentscheidungen. Sie möchten eine echte Verbindung zu den Marken haben, die sie unterstützen. Ich verstehe. Das ergibt sehr viel Sinn. Sie denken also, dass wir durch die Stärkung unserer Präsenz in den sozialen Medien diesem Bedürfnis nach Authentizität und Gemeinschaft besser gerecht werden können? Exakt. Wenn wir wirklich ansprechende Inhalte erstellen und diese persönlichen Interaktionen fördern können, wird es meiner Meinung nach zu höheren Konversionsraten und Markentreue führen. Ich kann sicherlich die Logik darin erkennen. Haben Sie einen spezifischen Umsetzungsplan für die Einführung dieser neuen, auf soziale Medien ausgerichteten Strategie ausgearbeitet? Ja, ich habe einen detaillierten Vorschlag ausgearbeitet, in dem die wichtigsten Taktiken und Kennzahlen dargelegt werden, die wir verfolgen möchten. Bei Interesse führe ich Sie gerne durch die Sache. Auf jeden Fall würde ich gerne genauer hinschauen. Dies scheint eine vielversprechende Richtung zu sein, die wir weiter erkunden sollten. Großartig. Ich schicke Ihnen den Vorschlag, damit Sie ihn überprüfen können. Ich freue mich auf Ihr Feedback und darauf, zu sehen, wie wir diesen neuen Ansatz möglicherweise umsetzen können. Hört sich gut an. Ich weiß es zu schätzen, dass Sie sich die Zeit genommen haben, die Gründe für diese Idee zu erklären. Es hat mich wirklich fasziniert. Lektion 15. Widrigkeiten überwinden. Guten Morgen, Anna. Ich habe gehört, dass du vorhin George Washington Carvers inspirierende Geschichte erwähnt hast. Kannst du mir mehr darüber erzählen? Absolut. John. George Washington Carvers Leben ist ein bemerkenswertes Beispiel für Erfolg trotz Widrigkeiten. Das ist faszinierend. Was waren einige der wichtigsten Herausforderungen, mit denen er schon früh konfrontiert war? Nun, er wurde in Missouri in die Sklaverei geboren und war schon in jungen Jahren mit immensen Schwierigkeiten und Diskriminierung konfrontiert. Dennoch war er bestrebt, eine Ausbildung zu absolvieren. Wow, das ist ziemlich bemerkenswert. Ich kann mir nicht vorstellen, welche Hindernisse er hätte überwinden müssen, nur um eine Ausbildung zu bekommen. In der Tat. Obwohl ihm aufgrund seiner Rasse der Zugang zu mehreren Universitäten verweigert wurde, erwarb er schließlich einen Masterabschluss und wurde ein renommierter Agrarwissenschaftler. Unglaublich! Wie hat er es also geschafft, angesichts dieser Widrigkeiten so große Erfolge zu erzielen?
Nach allem, was ich gelesen habe, hatte Carver eine unerschütterliche Entschlossenheit und Leidenschaft für das Lernen. Er ließ sich von der Diskriminierung, der er ausgesetzt war, nie von seinen Zielen abbringen. Diese Art von Resilienz ist wirklich inspirierend. Was waren einige der wichtigsten Beiträge und Erfolge von Carver? Er ist vor allem für seine Pionierarbeit in der Fruchtfolge und für die Entwicklung von Hunderten von Produkten aus Erdnüssen und Süßkartoffeln bekannt. Seine Innovationen trugen dazu bei, die Landwirtschaft im Süden wiederzubeleben. Das ist unglaublich. Er war in der Lage, einen so schwierigen Start ins Leben zu nehmen und daraus etwas so Wirksames und Sinnvolles zu machen. Absolut. Carvers Geschichte zeigt wirklich, wie man durch harte Arbeit, Kreativität und einen unzerbrechlichen Geist enorme Hindernisse überwinden kann. Es ist eine eindringliche Erinnerung daran, dass Erfolg möglich ist, unabhängig von den Herausforderungen, vor denen wir stehen. Seine Geschichte ist wirklich inspirierend. Lektion 16. Backpacking-Abenteuer. Hallo, Anna. Ich habe gehört, dass du kürzlich eine Rucksacktour gemacht hast. Wie war diese Erfahrung? Es war unglaublich, John. Ich komme gerade von einer unglaublichen Wanderung durch die europäische Landschaft zurück. Europa, hm? Das klingt nach einem unglaublichen Abenteuer. Warum hast du dich entschieden, dort mit dem Rucksack zu reisen? Nun, ich wollte schon immer mehr von Europa erkunden und ich dachte, Backpacking wäre der perfekte Weg, um wirklich in die Kultur und Landschaft einzutauchen. Das macht sehr viel Sinn. Was waren einige der Höhepunkte Ihrer Reise? Oh, es waren so viele. Ich habe es geliebt, durch die bezaubernden mittelalterlichen Städte zu schlendern, die atemberaubende Aussicht auf die Berge zu genießen und Mitreisende aus der ganzen Welt zu treffen. Klingt nach einer unglaublichen Art, Europa zu sehen. Gab es besonders unvergessliche Momente oder Erlebnisse? Definitiv. Eines, das auffällt, war das Stolpern über dieses winzige Bergdorf, das versteckt in den Alpen liegt. Die Aussicht von dort oben war absolut atemberaubend. Wow, das muss unglaublich gewesen sein. Ich kann mir vorstellen, auf diesem Hügel zu stehen und die weitläufigen Berglandschaften zu genießen. Es war wirklich magisch. Der Frieden und die Ruhe dieses Ortes waren anders als alles, was ich zuvor erlebt habe. Ich wette, mit dem Rucksack durch Europa zu reisen klingt nach der perfekten Art, abzuschalten und in die natürliche Schönheit einzutauchen. Absolut. Es war eine so verjüngende und augenöffnende Erfahrung. Ich kann es kaum erwarten, mein nächstes Rucksackabenteuer zu planen. Das ist großartig. Ich freue mich, dass du so eine unglaubliche Zeit hattest. Inspiriert mich auf jeden Fall, etwas Ähnliches in Betracht zu ziehen. Lektion 17. Der Kampf, die richtigen Produkte zu finden. Hey Anna, ich weiß, dass du in letzter Zeit auf der Suche nach neuen Produkten warst. Hey, wie läuft das? Pfui, es war so ein Kampf, John. Ich wünschte, es gäbe einen einfacheren Weg, geeignete Produkte zu finden, die tatsächlich funktionieren. Das kann ich mir vorstellen. Es gibt einfach so viel da draußen, es muss überwältigend sein, alles durchzusehen. Genau. Ich verbringe Stunden damit, zu recherchieren und Rezensionen zu lesen. Aber es ist, als würde ich versuchen, eine Nadel im Heuhaufen zu finden. Das klingt überhaupt nicht lustig. Nach welcher Art von Produkten suchst du überhaupt?
Nun, ich bin auf der Suche nach einer neuen Hautpflegerroutine, umweltfreundlichen Reinigungsmitteln und ein paar Grundnahrungsmitteln für die Garderobe. Huch, das ist eine Menge auf einmal. Kein Wunder, dass du frustriert bist. Ich weiß, oder? Ich will nur einfache Lösungen, bei denen ich ein gutes Gefühl habe, aber das bereitet mir so viel Kopfzerbrechen. Es tut mir leid zu hören, dass du es so schwer hast. Vielleicht könnten Sie versuchen, Ihren Fokus auf jeweils eine Kategorie zu beschränken? Das ist eine gute Idee. Ich denke, ich fange mit der Hautpflege an, da das für mich gerade am dringendsten ist. Kluger Schachzug. Gehen Sie Schritt für Schritt vor und lassen Sie sich nicht von all den Optionen überwältigen. Auf jeden Fall. Ich werde das methodisch angehen und mich nicht in den Details verzetteln. So geht das. Ich bin mir sicher, dass Sie einige großartige Produkte finden werden, wenn Sie sich erst einmal auf Ihre spezifischen Bedürfnisse konzentriert haben. Ich hoffe es. Ich drücke die Daumen, dass ich ohne den ganzen Aufwand eine Routine finden kann, die für mich funktioniert. Ich setze auf dich, Anna. Lassen Sie mich wissen, falls Sie unterwegs Empfehlungen benötigen. Lektion 18. Die perfekte Leseecke finden. Guten Morgen, Anna. Ich habe gehört, du bist auf der Suche nach einer gemütlichen Leseecke in deiner Wohnung. Darauf kannst du wetten, John. Ich bin fest entschlossen, die ultimative Leseecke in meinem Wohnzimmer zu schaffen. Oh, das klingt wunderbar. Was ist dein Spielplan für die Einrichtung? Nun, zuerst suche ich mir einen ruhigen und bequemen Platz in meinem Wohnzimmer, der gutes Tageslicht bekommt. Natürliches Licht ist der Schlüssel für eine entspannte Leseumgebung. Wonach suchen Sie noch? Ich denke an einen Plüschsessel, vielleicht mit einer Fußstütze, und einen Beistelltisch für meine Bücher und eine Tasse Tee. Oh, das klingt so einladend. Ein gemütlicher Sessel und ein heißes Getränk, perfekt, um sich in einem guten Buch zu verlieren. Genau. Und ich möchte noch ein paar persönliche Details hinzufügen, wie eine kuschelige Decke und ein paar Pflanzen oder Blumen. Diese kleinen Details sorgen dafür, dass sich ein Raum wirklich warm und einladend anfühlt. Ich finde es toll, dass du so viel darüber nachdenkst. Danke. Ich möchte, dass es ein wahrer Zufluchtsort ist, an dem ich mich entspannen und in das eintauchen kann, was ich gerade lese. Ich bin mir sicher, dass Sie mit Ihrem scharfen Auge für Design im Handumdrehen die ultimative Leseoase schaffen werden. Ich hoffe es. Ich durchsuche Secondhand-Läden und Online-Shops, um die perfekten Stücke zu finden. Nun, lassen Sie mich wissen, wenn Sie Hilfe bei der Beschaffung von Artikeln oder beim Zusammenstellen benötigen. Ich helfe gerne mit. Oh, du bist der Beste, John. Vielleicht nehme ich das Angebot einfach an. Jederzeit, Anna. Ich kann es kaum erwarten, das fertige Produkt zu sehen und einen Einblick in Ihr neues Leseretreat zu bekommen. Ich auch nicht. Ich werde Ihnen auf jeden Fall eine vollständige Tour geben, sobald alles eingerichtet ist. Klingt nach einem Plan. Viel Spaß beim Jagen und lass mich wissen, wenn dir unterwegs Inspiration einfällt. Lektion 19. Ehrlichkeit annehmen. Guten Morgen, Anna. Ich wollte dir etwas in den Kopf stellen. Klar, John, was ist los? Nun, ich habe in letzter Zeit viel über Ehrlichkeit nachgedacht.
Es kann schwierig sein, aber ich glaube, es ist die beste Politik. Ich höre dich. Manchmal ist es wirklich schwer, ganz ehrlich zu sein, auch wenn wir wissen, dass es das Richtige ist. Exakt. Es gibt Zeiten, in denen es unangenehm oder sogar schmerzhaft sein kann, die Wahrheit zu teilen. Auf jeden Fall. Aber glauben Sie nicht, dass Ehrlichkeit, auch wenn es schwierig ist, der beste Weg ist, Vertrauen aufzubauen und Beziehungen zu stärken? Absolut. Ehrlichkeit mag im Moment eine Herausforderung sein, aber auf lange Sicht zahlt sie sich aus. Ich stimme zu. Außerdem finde ich, dass ich mich danach viel besser fühle, wenn ich ehrlich bin, auch wenn es um schwierige Dinge geht. Ich auch. Es ist wie ein Gewicht, das von deinen Schultern genommen wird, weißt du? Genau. Und Sie müssen sich keine Sorgen machen, ob Sie mit Lügen oder Halbwahrheiten Schritt halten müssen. Absolut. Ehrlichkeit ist einfach so viel einfacher, auch wenn es nicht immer der einfachste Weg ist. Einverstanden. Und ich denke, die Leute respektieren und schätzen es wirklich, wenn jemand bereit ist, offen zu sein. Auf jeden Fall. Es zeigt, dass sie die Beziehung schätzen und der anderen Person vertrauen. Exakt. Und ist es nicht das, was wir uns alle in unserem Privat- und Berufsleben wünschen? Absolut. Ehrlichkeit ist die Grundlage für sinnvolle Verbindungen. Gut gesagt. John, ich freue mich, dass wir uns einig sind, wie wichtig es ist, ehrlich zu sein. Ich auch, Anna. Ich versuche, diese Lektion in allen Bereichen meines Lebens anzuwenden. Das Gleiche hier. Ehrlichkeit ist vielleicht nicht immer bequem, aber es ist immer die richtige Wahl. Ich könnte nicht mehr zustimmen. Danke, dass du mit mir darüber geschattet hast. Es war eine großartige Diskussion. Jederzeit. John, ich freue mich immer über solche Themen, die zum Nachdenken anregen. Ebenso. Sollen wir irgendwann einen Kaffee trinken und das Gespräch fortsetzen? Klingt nach einem Plan. Ich würde gerne bei einem warmen Getränk tiefer in die Nuancen von Ehrlichkeit eintauchen. Hervorragend. Ich melde mich, um etwas zu arrangieren. Ich melde mich bald bei dir, Anna. Lektion 20. Ein Urlaubsvergnügen. Guten Morgen, Anna. Ich wollte dich schon lange nach deinem letzten Urlaub fragen. Hallo, John. Es war absolut wunderbar. Ich hatte so eine tolle Zeit. Das ist toll zu hören. Wo bist du letztendlich hingegangen? Ich war in diesem schönen Hotel in den Bergen. Die Landschaft war atemberaubend. Wow, das klingt unglaublich. Und was ist mit den Unterkünften? War das Hotel nett? Es war fantastisch. Das Zimmer war so gemütlich und komfortabel, und hören Sie sich das an, das Frühstück war im Preis inbegriffen. Auf keinen Fall, das ist ein toller Vorteil. Wie viel hat dich ein solcher Aufenthalt letztendlich gekostet? Weißt du, es war wirklich vernünftig. Der Preis pro Nacht war sehr erschwinglich, vor allem mit dem kostenlosen Frühstück. Das ist großartig. Ich liebe es, wenn Sie ein qualitativ hochwertiges Hotel zu einem guten Preis finden.
Ich auch. Dadurch fühlte sich die ganze Reise wie ein Schnäppchen an. Der Wert war unschlagbar. Ich wette. Also, was hat dir an deiner Zeit dort am meisten Spaß gemacht? Die Aussicht, das Essen, die Ausstattung? Das ist eine schwierige Frage. Ich denke, es war die allgemeine Atmosphäre. Es war so friedlich und entspannend. Das klingt göttlich. Ich könnte ein bisschen Erholung in einer wunderschönen Bergkulisse gebrauchen. Du solltest auf jeden Fall eine Reise planen. Ich kann die Hoteldetails teilen, wenn Sie interessiert sind. Ja, bitte TUS. Ja, ich würde es mir gerne ansehen. Wann ist die beste Jahreszeit, um zu reisen? Nun, die Sommermonate sind wunderschön, aber das Herbstlaub ist auch atemberaubend. Gut zu wissen. Ich muss mir ein paar Termine ansehen und sehen, was am besten funktioniert. Klingt nach einem Plan. Lassen Sie mich wissen, wenn Sie weitere Tipps für die Planung des perfekten Urlaubs benötigen. Das weiß ich zu schätzen, Anna. Das hat mich wirklich begeistert, mit der Planung meines eigenen Retreats in den Bergen zu beginnen. Ich freue mich so, dass ich dich inspirieren konnte. Ich bin sicher, du wirst eine tolle Zeit haben, wo auch immer du landest. Dessen bin ich mir sicher. Danke für die wundervolle Urlaubsempfehlung, kann es kaum erwarten, sie zu buchen. Lektion 21. Die Zukunft Großbritanniens. Guten Morgen, Anna. Ich wollte Ihre Meinung zu den neuesten Entwicklungen in der britischen Politik erfahren. Hallo, John. Es war sicherlich eine turbulente Zeit für das Land, nicht wahr? Das kannst du noch einmal sagen. Ich bin neugierig auf Ihre Sichtweise. Wohin wird sich Großbritannien Ihrer Meinung nach entwickeln? Nun, es ist ein komplexes Thema, aber ich mache mir Sorgen über die mögliche Wiedereinführung von Grenzen auf europäischer Ebene. Ich stimme zu, das wäre eine beunruhigende Entwicklung. Wir haben so viele Fortschritte beim Abbau von Barrieren gemacht. Exakt. Es fühlt sich an, als ob wir Gefahr laufen, all die hart erkämpften Errungenschaften der Vergangenheit rückgängig zu machen. Absolut. Und die Auswirkungen könnten weitreichend sein, sowohl in wirtschaftlicher als auch in sozialer Hinsicht. Auf jeden Fall. Ich mache mir Sorgen, dass wir die Grenzen des Bundesstaates in Großbritannien noch nicht vollständig aufgehoben haben. Das ist ein wirklich gutes Argument. In dieser Hinsicht gibt es noch viel zu tun. Ja, und wenn wir zulassen, dass diese Grenzen auf europäischer Ebene wieder eingeführt werden, könnte uns das noch weiter zurückwerfen. Es ist ein echtes Rätsel. Wir müssen einen Weg finden, unsere Souveränität zu schützen, ohne die Vorteile der internationalen Zusammenarbeit zu opfern. Exakt. Es ist ein empfindliches Gleichgewicht, und ich bin mir nicht sicher, ob die aktuelle politische Führung die Vision oder den Willen hat, es richtig zu machen. Das ist eine faire Einschätzung. Die Rhetorik war meiner Meinung nach eher spaltend als konstruktiv. Ich könnte nicht mehr zustimmen. Wir brauchen Führungskräfte, die Menschen zusammenbringen und einen klaren Weg in die Zukunft aufzeigen können. Absolut. Die Zukunft Großbritanniens steht auf dem Spiel, und wir können es uns nicht leisten, das falsch zu verstehen. Gut gesagt. Ich hoffe, unsere Mitbürger erkennen den Ernst der Lage und fordern von ihren gewählten Vertretern Besseres. Ich auch, Anna.
Es bedarf einer konzertierten Anstrengung, aber ich glaube, wir können Großbritannien wieder auf den richtigen Weg bringen.